Mundschnarchen ist die häufigste Form des Schnarchens und hängt immer mit der Atmung durch den Mund zusammen. Die hörbaren Gewebevibrationen, die während des Atmens entstehen, kommen aus der Schlundenge, das heißt aus dem Übergangsbereich von der Mundhöhle in den Rachen. Man spricht dann von einem geringen Tonus. Auslöser dafür kann wiederum eine Gewebeschwäche sein. Es kann aber auch sein, dass sich anatomische Besonderheiten in der Schlundenge befinden, die sie noch enger machen, als sie eh schon ist. Zum Beispiel vergrößerte Gaumenmandeln bzw. Tonsillen, ein langer, tiefstehender und schlaffer Weichgaumen bzw. ein Webbing oder ein vergrößertes Gaumensegel, auch genannt Uvula. Wenn ihr nachts durch den Mund atmet, ist es immer ein Indiz dafür, dass eure Nasenatmung nicht optimal funktioniert. Ihr solltet in diesem Fall zunächst eine freie Nasenatmung garantieren, mit Hilfe von Nasenspreizern, Nasenpflastern oder Nasenspülungen. Habt ihr eine ideale Nasenatmung geschaffen und atmet trotzdem durch den Mund, dann ist ein Anti-Schnarchmundstück die richtige Wahl. Es blockiert die Mundatmung und sorgt dafür, dass der Mund während der Nacht geschlossen bleibt.